Satelliten können Merkmale unserer Umwelt aufzeichnen, die uns Menschen verborgen bleiben. Doch was genau sehen sie denn, was wir nicht sehen? Sehen, das bedeutet für uns, Licht mit unseren Augen wahrzunehmen. Und Licht, das sind elektromagnetische Wellen. Dabei gibt es lange und kurze Wellen. Die Gesamtheit aller elektromagnetischen Wellen wird als elektromagnetisches Spektrum bezeichnet. Es reicht von ganz kurzen, zum Beispiel Röntgenstrahlen, bis zu den ganz langen Wellen, wie Radiowellen. Wir Menschen sehen mit unseren Augen nur einen kleinen Teil dieses Spektrums. Dieses sichtbare Licht nehmen wir als Farben wahr. Es setzt sich aus den Farben Rot, Grün und Blau zusammen. Jede Farbe kann einem bestimmten Wellenlängenbereich zugeordnet werden. Das kann man leicht mit einem kleinen Versuch beweisen. Denn mit Hilfe eines Prismas können wir das Licht brechen und in seine einzelnen Farbkomponenten zerlegen. Das Prisma bricht jede Wellenlänge in einem unterschiedlichen Winkel. Man kann sagen, es sortiert die gemischten Wellenlängen des einfallenden Lichts entsprechend ihrer Brechungswinkel. An der Wand sehen wir dann die für uns sichtbaren Farben Rot, Grün und Blau, sowie verschiedene Zwischentöne. Einen ähnlichen Effekt kennen wir auch vom Regenbogen. Hier brechen Wassertröpfchen in der Luft das Sonnenlicht. Andere Wellenlängen wie das Infrarot oder Ultraviolett passieren ebenfalls das Prisma, werden gebrochen und an die Wand reflektiert. Nur sehen können wir sie nicht. Satellitensensoren jedoch können auch diese Wellenlängenbereiche des elektromagnetischen Spektrums erfassen, messen und als Bild darstellen. Jeder Wellenlängenbereich wird in einem separaten Kanal als Graustufenbild gespeichert. Und das gilt für sichtbare, aber auch für unsichtbare Bereiche des elektromagnetischen Spektrums. In dunklen Bereichen dieses Bildes wird dabei dieser gemessene Wellenlängenbereich wenig, in hellen Bereichen stark von der Erdoberfläche reflektiert. Und so sammeln die Sensoren von Satelliten Informationen über die Erdoberfläche, die weit über deren reine Farbe hinausgehen.